Okay. I mean, ich bin fein hier, ja? Ich habe Spirit Link, das Board ist gut. Ich sollte 9 gehen. Hey, Kadi, danke für dein Sub. Danke, danke. Oh. Hm. Kann ich jetzt über dein Handy gucken ohne Werbung? Oh ja, könnt ihr euch auch einfach immer die Sachen von eurem Partner? To be fair, ich habe in unserem Schlafzimmer einen richtig geilen Fernseher gekauft, okay? So Ultra HD, der hat alles, der hat auch Ambilight, der hat wirklich, das ist crazy geil. Aber ich habe kein Netflix und so. Ich gucke immer, ich bin Pirat, basically. Wenn ihr wisst, was ich meine. Aber am Fernseher geht das gar nicht so gut. Aber meine Freundin ist so ein Opfer, die hat einfach alles. Disney Plus, Netflix, ich bin, keine Ahnung, was es auch gibt. Ich gönn mir alles. Ho, Six Bomber. Mana Flow ist ziemlich nice, no? Oh, eigentlich schon, aber ich weiß nicht, ob das so worth ist. Golden Duplicate. Titans. Ich wollte das gerade nehmen, aber es ist Trifecta. Das ist really good. Can I kick it? Mein Problem ist das Test Blazing Soul. Bin ich sauer. Bin ich abgefuckt. Oh, aber man kann doch gar nicht mehr so gut scheren, oder? Die machen doch jetzt so pro Netzwerk oder so einen Scheiß. Disney von Telekom for free. Prime hat man sowieso wegen Bestellen. Netflix kriegt man immer geschnappt. Aber ich habe gesehen, in Netflix haben die so eine Ding gemacht, so Sperre, so. Du musst in seinem Netzwerk angemeldet sein oder so ein Scheiß. Aber ich bin euch ehrlich, es ist auch einfach zu viel, so, keine Ahnung. Weil du willst doch eine Serie gucken, weil du die Serie geil findest. Und dann musst du direkt ein Abo abschließen auf irgendeiner Webseite. So, was ist das denn? Wir wollten irgendwie so Trash-TV gucken. Ich weiß gar nicht mehr, was das war. Irgendwie eins von diesen Trash-TV-Formaten, so, keine Ahnung, wie die auch alle heißen, so Love Island und diesen ganzen Müll. Und da muss man auch RTL Plus, glaube ich, haben oder so ein Scheiß. Das ist viel zu viel, Mann. So, der hat Rengar 3, Level 7, Arsent geprockt. Augment's insane. Der hat hier einen Win-Out. Der hat auch einen Cyber Cash-Out. Ja, doch, der hat gewonnen.
Na, dieses Abo-Konzept ist aber auch gottlos. Ich habe letztens wegen Studium, ich weiß nicht, ob ihr Studoku kennt. Das ist so eine Webseite, wo einfach ganz viele Dokumente da sind, womit du lernen kannst. Ich glaube, das kostet 15 Euro im Monat oder so ein Scheiß. Ich habe mir das für die Prüfungsphase geholt, aber ich habe das legit wieder vergessen zu kündigen. Klassiker. Level nächste Runde. Ich glaube, ich will nicht mehr spielen, wenn ich ehrlich bin. Die Unit ist so trash. Techie Emblem? Oh, Techie Emblem ist actually interessant. Loki down. Ich habe hier keinen Use für einzelne Items hier, ne? Golden Axe. Oh, Mox wäre insane gewesen. Bruiser. Aha. Für Twitch ist dieses Turbo richtig gut.